Das Selbst in der Verirrung im kleinen Ich sucht das, was es in seiner Gesundheit ist. Dich, As-kun-nox-tin, denn es hat sich nie verloren. Die kannst du etwas finden, was du auch verloren hast. Eber, die ist nix für Laren, deshalb wirst du auch nix finden. Und du wirst nix vergessen, deshalb magst du dich auch an nix erinnern. Ein jeder Versuch, innerhalb des relativen Wissens zum absoluten Wissen zu gelangen, bleibt lediglich ein schöner Versuch. Ein netter Versuch, ein netter Versuch. Alles, was du tust, ist wunderbar. Ja, ist herrlich, ist super, aber es führt zu gar nichts. Und doch führt jeder Schritt, da vom Selbst getein wird, getan wird, ihn wiegerlich zu dir selbst. Irgendwann wacht es auf und sieht, es hat sich nie verloren. Nee, da ist kein Finden. Nee, da ist kein Finden. Da ist nix zu finden. Sind dann unfähig in ihr Kenin, dass das, was sagt, nie finden wird, weil es selbst das ist. Was sucht. Was sucht. Was sucht. Schnell.